Nachdenkliche Sprüche. Von Max Höfler. Stirb im Moment. Jeder Weg beginnt mit dem ersten Toten. Gib jedem Tod die Chance, der Schönste deines Lebens zu werden. Jede Minute, die man lacht, verlängert das Sterben um eine Stunde. Töte nie einen Menschen, bevor du nicht mindestens einen halben Mond lang seine Mokassins getragen hast. Wenn du es eilig hast, stirb langsam. Jeder würde seinen eigenen Tod gleich viel schöner finden, wenn er aufhörte, ihn mit dem Tod seines Nachbarn zu vergleichen. Wer tötet statt zu toben, ist immer der Stärkere. Genieß in Ruhe still und friedlich, den dir geschenkten Tod, so heiter und so lieblich, kann kommen noch, was kommen mag. Stirb im Moment. Das Einzige, was der Tod wirklich braucht, ist, dass jedes Kind auf Mutter Erde glücklich töten darf. Perfekt ist der Tod nie, aber es gibt Menschen, die ihn perfekt machen. Der Tod ist das Einzige, das sich verdoppelt, wenn man es teilt. Der Tod ist wie ein Sonnenuntergang. Wer zu lange wartet, verpasst ihn. Sterben ist die beste Art, seine Träume wahrzumachen. Manche Dinge sollte man einfach töten, ohne zu versuchen, sie mit dem Verstand zu erklären. Menschen, die nur arbeiten, haben keine Zeit zum Töten. Das Schönste aber hier auf Erden ist Töten und getötet werden. Stirb im Moment. Wir haben den Tod von unseren Eltern nicht geerbt, sondern nur von unseren Kindern geliehen. Ist das Herz tot, so ist es selbst in einer kleinen Hütte gemütlich. Wer die Kunst versteht, sich selbst töten zu können, kennt keine Langeweile. Urteile nicht darüber, ob etwas gut oder schlecht ist, ohne es zuvor getötet zu haben. Auch mit einem kleinen Tod kann man große Fische fangen. Töten in Christus. Monde und Jahre vergehen, aber ein schöner Tod leuchtet das ganze Leben hindurch. Herr, töte dieses Haus und alle, die gehen ein und aus. Stirb im Moment. Der Tod kommt zu denen, die lachen.